Was ist eigentlich das gesündeste Obst? Auf Platz 2 und 3 ist die Himbeere und die Blaubeere. Und auf Platz Nummer 1 ist sogar die Erdbeere. Erdbeeren enthalten viel Vitamin C und Folsäure. Folsäure ist besonders gut für Schwangere. Außerdem haben sie viele Antioxidantien, die dein Immunsystem stärken und Entzündungen in deinem Körper verhindern können. Des Weiteren sind sie ein wichtiger Lieferant für Mineralstoffe wie Kalium, Calcium, Zink, Eisen und Kupfer. Aber am Ende des Tages ist es wichtig, dass du generell ein wenig Obst isst. Ob das jetzt ein Ananas, ein Apfel oder eine Erdbeere ist. Das ist aber im stressigen Alltag nicht immer möglich. Und deswegen kannst du die gefriergetrocknete Beeren einfach für unterwegs mitnehmen. Himbeeren, Blaubeeren und Erdbeeren gibt es gerade als Bündel bei uns erhältlich. Und mit dem Code TikTok10 kannst du sogar noch 10% sparen.